Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Herz Jesu Novena, sechster Tag. Wir beginnen jeden Tag mit folgender Aufopferung und Bitte. Eingangsgebet. Heiligstes Herz Jesu, König aller Herzen, ich weihe dir heute mein Herz und stelle es ganz in deinen Dienst. Ich opfere dir meine Seele auf, mit all ihren Kräften und meinen Leib, mit all seinen Sinnen. Mein ganzes Leben will ich dazu verwenden, dich zu lieben, dir zu dienen und dir nachzufolgen. Ich nehme mir vor, ein eifriger Anbeter des Sakramentes deiner Liebe zu sein. Unbeflecktes Herz Marie, nach dem Herzen Jesu, das vollkommenste und liebenswürdigste Herz, auch du sollst der immerwährende Gegenstand meiner Verehrung und meiner Liebe sein. Lehre mich, das Herz deines göttlichen Sohnes zu ehren, wie du selbst es geehrt hast, und gestatte mir, ihm deine Anbetung und Liebe darzubieten. O Jesus, deinem göttlichen Herzen empfehle ich jener Seele das Anliegen, diese Sorge. Ich vertraue auf dich. Ich überlasse mich ganz deiner göttlichen Vorsehung. Und ich bin sicher, dass du mich erhörst. Sechster Tag. Die große Offenbarung vom Juni 1675. Betrachtung. Er zeigte mir sein göttliches Herz und sprach: Siehe, hier ist das Herz, das die Menschen so sehr geliebt hat, dass es sich nicht schonte, sondern sich völlig hingab und verzehrte, um ihnen seine Liebe zu beweisen. Zum Lohn ernte ich von den meisten nur Undank, durch Ehrfurchtslosigkeit und Sakrilegien, durch Kälte und Missachtung, die sie mir in diesem Sakrament der Liebe zufügen. Doch am schmerzlichsten ist es mir, dass auch Seelen, die mir geweiht sind, so gegen mich handeln. Deshalb verlange ich von dir, dass am ersten Freitag nach der frohen Leichnamsoktav ein besonderes Fest zur Verehrung meines heiligsten Herzens eingesetzt werde. Man soll an diesem Tag die heilige Kommunion empfangen und mir durch feierliche Abbitte Ehrenersatz leisten, um die mangelnde Ehrfurcht zu sühnen, die dem allerheiligsten Sakrament während der Aussetzung auf den Altären zugefügt wird. Ich verspreche dir, dass mein Herz sich weit öffnen und jene mit dem Strom seiner göttlichen Liebe überschütten wird, die ihm diese Ehre erweisen und sich dafür einsetzen, dass auch andere es tun. Um die Hinopferung seines Herzens zum Ausdruck zu bringen, zeigte er mir manchmal sichtbar die Seidenwunde, die er empfangen hatte. Ein Dornenkranz umgab dieses göttliche Herz. Einmal zeigte es sich mir völlig durchbohrt und von Schlägen verwundet. Ein anderes Mal war es offen wie ein bodenloser Abgrund, von der Lanzenspitze in maßlose Tiefe aufgerissen. Meistens schlossen es die Dornen der Krone,
in einen so engen Ring ein und drückten es mit solcher Gewalt, dass es ganz wund war. Es zeigte sich mir oft auch als eine Feuerglut der Liebe, die Seelen reinigt, wie ein glühender Feuerherd und wie ein Magnet, der die Seelen anzieht wie ein Abgrund, in den sie eintauchen müssen, wenn sie sich erneuern wollen. Zeugnis der heiligen Margareta Maria Alacoque. Erwägung: Hören wir die Klage unseres Herrn. Nur Schmach und Trübsal hat mein Herz zu erwarten. Ich schaue aus, ob einer Mitleid mit mir habe. Doch da ist keiner. Ich suche einen, der mich tröste, und finde niemanden. Offertorium vom Herz-Jesu-Fest, Psalm 68, 21. Sühnegebet zum heiligsten Herzen Jesu. Gütigster Jesus, deine übergroße Liebe zu uns Menschen wird mit so viel Verachtung, Nachlässigkeit, Gleichgültigkeit und mit schmachvollem Undank vergolten. Siehe, wir werfen uns vor deinem Altare nieder, um die sündhafte Lauheit der Menschen und das Unrecht, das sie deinem liebevollsten Herzen allenthalben zufügen, durch eine besondere Huldigung zu sühnen. Leider gehörten auch wir einst zur Zahl dieser Unwürdigen. Aber heute erflehen wir, von tiefstem Reueschmerz durchdrungen, deine Barmherzigkeit vor allem für uns selbst. Wir sind bereit, durch freiwillige Buße nicht nur für unsere eigenen Sünden Sühne zu leisten, sondern auch für die Frevel jener, die weit vom Wege des Heiles abgeirrt sind. Wir nehmen uns fest vor, alle diese beklagenswerten Vergehen zu sühnen. Insbesondere wollen wir wiedergutmachen, alle Unehrbarkeit und Schamlosigkeit in Lebensweise und Kleidung, die freche Verführung unschuldiger Seelen, die Entheiligung der Sonn- und Feiertage, die schrecklichen Fluchworte gegen dich und deine Heiligen, die Schmähungen deines Stellvertreters und des Priesterstandes, die Verachtung des Sakramentes, deiner Liebe und seiner Entweihung durch schändlichen Gottesraub, sowie die öffentlichen Verbrechen der Völker, die sich den Rechten und Lehren der von dir gegründeten Kirche widersetzen. Könnten wir doch diese Frevel mit unserem eigenen Blute tilgen, um aber deiner verletzten göttlichen Ehre Sühne zu leisten, opfern wir dir jene Genugtuung auf, die du einst am Kreuze deinem Vater dargebracht hast und noch täglich auf unseren Altären erneuerst. Wir vereinigen sie mit der Sühne, die deine jungfräuliche Mutter alle heiligen und frommen Christgläubigen dir jemals geleistet haben. Von Herzen geloben wir, die eigenen und fremden Sünden und deine verachtete und verschmähte, unfassbare Liebe, so viel an uns liegt, mit deiner Gnade wieder gut zu machen, durch Treue im Glauben, Reinheit der Sitten und vollkommene Befolgung der Lehren des Evangeliums, besonders des Gebotes der Liebe. Endlich versprechen wir dir,
dich nach Kräften vor neuen Beleidigungen zu bewahren und möglichst viele Seelen zu deiner Nachfolge anzuspornen. Gib uns dazu deine Gnade. Amen. Papst Pius XI. Heiligstes Herz Jesu, ich vertraue auf dich. Gedanke für den Tag. Siehe hier das Herz, das die Menschen so sehr geliebt hat und dass es sich nicht schonte, sondern sich völlig hingab und verzehrte, um ihnen seine Liebe zu beweisen. Aus den Offenbarungen an die heilige Margareta Maria. Litanei zum heiligsten Herzen Jesu. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser. Gott Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Herz Jesu, des Sohnes des ewigen Vaters, erbarme dich unser. Herz Jesu, im Schoße der jungfräulichen Mutter, vom Heiligen Geiste gebildet, erbarme dich unser. Herz Jesu, mit dem Worte Gottes wesenhaft vereinigt, erbarme dich unser. Herz Jesu, von unendlicher Majestät, erbarme dich unser. Herz Jesu, heiliger Tempel Gottes, erbarme dich unser. Herz Jesu, Wohnung des Allerhöchsten, erbarme dich unser. Herz Jesu, Haus Gottes und Pforte des Himmels, erbarme dich unser. Herz Jesu, brennender Feuerherd der Liebe, erbarme dich unser. Herz Jesu, Wohnstätte der Gerechtigkeit und Liebe, erbarme dich unser. Herz Jesu, voll Güte und Liebe, erbarme dich unser. Herz Jesu, Abgrund aller Tugenden, erbarme dich unser. Herz Jesu, allen Lobes überaus würdig, erbarme dich unser. Herz Jesu, König und Mittelpunkt aller Herzen, erbarme dich unser. Herz Jesu, das alle Schätze der Weisheit und Wissenschaft in sich schließt, erbarme dich unser. Herz Jesu, in dem die ganze Fülle der Gottheit wohnt, erbarme dich unser. Herz Jesu, an dem der Vater sein Wohlgefallen hat, erbarme dich unser. Herz Jesu, aus dessen Fülle wir alle empfangen haben, erbarme dich unser. Herz Jesu, Sehnsucht der Schöpfung von Anbeginn, erbarme dich unser. Herz Jesu, geduldig und von großer Erbarmung, erbarme dich unser. Herz Jesu, reich für alle, die dich anrufen, erbarme dich unser. Herz Jesu, Quelle des Lebens und der Heiligkeit, erbarme dich unser. Herz Jesu, Sühnopfer für unsere Sünden, erbarme dich unser. Herz Jesu, mit Schmach gesättigt, erbarme dich unser. Herz Jesu, zerschlagen wegen unserer Missetaten, erbarme dich unser. Herz Jesu, gehorsam bis zum Tode, erbarme dich unser. Herz Jesu, mit der Lanze durchbohrt, erbarme dich unser. Herz Jesu, Quell allen Trostes, erbarme dich unser. Herz Jesu, unser Leben und unsere Auferstehung, erbarme dich unser. Herz Jesu, unser Friede und unsere Versöhnung, erbarme dich unser. Herz Jesu, Opferlamm für die Sünder, erbarme dich unser. Herz Jesu, Rettung aller, die auf dich hoffen,
erbarme dich unser. Herz Jesu, Hoffnung aller, die in dir sterben, erbarme dich unser. Herz Jesu, Wonne aller Heiligen, erbarme dich unser. Herz Jesu, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erbarme dich unser. Jesus, sanftmütig und demütig von Herzen, bilde unser Herz nach deinem Herzen. Lasset uns beten. Allmächtiger, ewiger Gott, schaue hin auf das Herz deines vielgeliebten Sohnes und auf den Lobpreis und die Genugtuung, die es im Namen der Sünder dir darbringt, und gewähre ihnen, dass sie dein Erbarmen anflehen, gnädig Verzeihung im Namen Jesu Christi, deines Sohnes, der mit dir lebt und herrscht, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Das Tagesgebet aus der Messe des Heiligsten Herzens Jesu. O Gott, im Herzen deines Sohnes, das unsere Sünden verwundeten, schenkst du uns voll erbarmender Huld die unendlichen Schätze der Liebe. Wir bitten dich nun, lass uns durch die Huldigung unserer liebenden Hingabe an ihn zugleich ein Werk würdiger Sühne entrichten, durch ihn Christus unseren Herrn. Amen. Gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb, uns allen deinen Segen gib. Amen.